Ja, als allererstes einmal herzlichen Glückwunsch zum Nicht-Abstieg. Neben mir ist der Spielführer Anton Stöberer. Sin schon widder net abgstiegen, oder was? Ja, woll net passieren, Sportreporter machen. Gut, da, ich hab was Besseres zum tun. Was, dei Alte daheim oder was? Wenn du zuschaust, so schön is er gar net. Du siehst ja net einmal seinen Zipfel vor lauter Ranzen. Hey, ein bissel gesitteter, mein Chef schaut zu. Ja, hoppala. Hallo Chef, bist nach mir der Beste. Man muss dazu sagen, die haben in der Kabine schon ein bissel gefeiert, oder? Ah, überhaupt gar net. Na ja, auf jeden Fall hat er ziemliche Alkoholfahne. Nein, ich hab dei Alte geschleckt. Oh, das geht aber jetzt zu weit. Dei Alte geschleckt. Ja, spinnst jetzt du, das kannst du im Live-Fernsehen nicht bringen. Ja, dann lass halt dei Schwester. Und was ist mit dem Spiel? Wer ist denn eigentlich der platte Volldepp da? Siehst du, dem haben sie das Haar vom Kopf runtergerissen. Ich küsse deine glänzende Platte. Du bist zwar ganz cool, aber du stinkst schon langsam. Ich geh jetzt in die Kabine und hau mich weg. Das ist ja ein Wahnsinn mit denen Vollidioten. Nein, das geht gar nicht.